Immer so schee Weihnachten im Kreise der Familie. Ja, genau. Ich liebe Weihnachten. Es ist immer so harmonisch. Du wieder. Du bist ein Weihnachtsmuffel. Du musst einmal deine negative Einstellung ändern. Ach, jetzt machen wir Bescherung. Ich wünsch euch alle recht frohe Weihnachten. Schau, das ist für dich. Frohe Weihnachten. Ui, ein Handy vom Discounter. Ja, was ist jetzt? Ist das nicht das Richtige? Ja, ganz super. Ein Billig-Handy. Das muss ich gleich meine Freundinnen erzählen. Ja, bei mir war halt kein Geldscheißer. Also, für dich hab ich natürlich auch was. Dankeschön. Landwirtschaftssimulator. Ja, mei, du kannst doch nicht immer deine Ballerspiele, die bleeden, spielen. Der Verkäufer hat gesagt, da lernst du was über die Umwelt. Wo gehst du jetzt hin? In die Umwelt. Schau, und das ist für dich. Ein bisserl Kultur, damit wir einmal was miteinander machen können. Ja, aber wir haben doch ausgemacht, dass wir uns gegenseitig nix schenken. Heißt das, dass du für mich nix hast auf Weihnachten? Ja, so haben wir's doch ausgemacht. Ja, ausgemacht schon, aber so ein bisschen Kleinigkeit. Ich mein. Weihnachten, allweil wieder schee.